Meister Oluf, der Schmied auf Helgoland, verlässt den Amboss um Mitternacht. Es heulet der Wind am Meeresstrand, da pocht es an seine Türe mit Macht. Heraus! Heraus, heraus, beschlag mir mein Ross, ich muss noch weit und der Tag ist nah. Meister Oluf öffnet dir Türe Schloss und ein stattlicher Reiter steht vor ihm da. Schwarz ist sein Panzer, sein Helm und Schild, an der Hüfte hängt ihm ein breites Schwert. Sein Rampe schüttelt die Männer gar wild und stampft mit Ungeduld die Erd. Woher so spät? Wohin so schnell? In Norderney kehrt ich gestern ein, mein Pferd ist rasch, die Nacht ist hell, vor der Sonne muss ich in Norwegen sein. Hättet ihr Flügel, so glaubt ich's gern. Mein Rappe, der läuft wohl mit dem Wind, doch bleichet schon da und dort ein Stern. Drum her mit dem Eisen und mach geschwind! Meister Oluf nimmt das Eisen zur Hand. Es ist zu klein. Da dehnt es sich aus. Und wie es wächst um des Hufes Rand, da greifen den Meister bang und graus. Der Reiter sitzt auf, es klirrt sein Schwert. Nun, Meister Oluf, gute Nacht! Wohl hast du beschlagen, Odins Pferd! Ich eile hinüber zur blutigen Schlacht! Der Rappe schießt fort über Land. Verglänzet ein Licht.